So, hallo ihr Lieben, ich bin's wieder mal, eure Sandy. Ja, danke für die ganzen Kommentare unter meinem Video. Und am letzten oder vorletzten Video, ich hatte sie jetzt gerade nicht auf, habe ich das Thema unter einem G&S-Video, das irgendwas, ich habe da erklärt, glaube mit einem Baum, wie das mit den Bäumen funktioniert. Dass es noch nicht immer in Baunatal in Deutschland auf der Sim eventuell Deutsche geben würde. Ja, tut mir leid, Leute. Second Life stirbt aus. Es ist für viele eigentlich, es sind leider nicht mehr die Leute da, die einfach Geduld haben. Es sind Leute einfach, die Jugend heutzutage, die ranwächst, muss ich leider dazu sagen, auch wenn es richtig wehtut, für einige eventuell oder Kommentare unten drunter Hasskommentare eventuell kriegen würde, ähm, dass es nicht so stimmt, aber es stimmt. Die Jugend heutzutage hat keine Geduld. Sei es in Goa, sei es in G&S einfach nur Farmerei, sei es eventuell nur Lindenfarm und so weiter und so fort. Ja, dann ja, es ist einfach nur, heißt es immer nur, Second Life ist ein Spiel. Es ist auf eine Art und Weise ein Spiel. Ja, du musst ein Programm installieren, um in Second Life reinzukommen. Ja, aber hinter jedem Avatar steckt ein Mensch. Das müsst ihr mal, das müsst ihr mal bedenken. Es gibt auch ungefähr, was weiß ich, wie viel. Ich habe natürlich auch mehrere Avatare, da mache ich keinen Heil drum. Ne? Und ihr kennt vielleicht einer oder zwei in Goa, die ich bin. Ne? Und ohne Namen zu nennen. Aber auf jeden Fall, ja, da stirbt auch die ganze Gesellschaft aus in Goa. Ja, und wer noch nicht mal die Bücher so wie ich lesen möchte oder lesen kann, weil sie auf Englisch gibt und nicht großartig auf Deutsch, ja, dann sage ich nur, es gibt nur eins, es heißt Campos. Ne? Da habe ich, glaube ich, schon mal ein Video drüber gemacht. Wenn nicht, mache ich es noch mal die Tage oder irgendwann. Ähm, Da gibt es die Bücher als Notizkarte, wo man sich sie durchlesen kann. Auf verschiedenen Sprachen. Es gibt es ja auch ein Bücherregal, hört sich ein bisschen albern an, ist aber leider so. Ein Bücherregal ist nur auf Deutsch. Und der Rest ist alles auf Englisch. Also die große Bücherei, die es da gibt, zum größten Teil alles auf Englisch und so ein kleiner Fummelschrank ist auf Deutsch. Hört sich komisch an, ist aber so. Ja, so. Und dann ja, sei es jetzt G&S, sei es Klamotten und alles so weiter und so fort. Natürlich ist alles auch wie in Real Life alles teurer. Ja, wenn ich so sehe, den neuesten Scheiß, den es momentan, Entschuldigung, den neuesten Scheiß, den es wirklich jetzt gibt, momentan in meinen Augen, ich weigere mich noch. Ich habe zwar den Kopf, den kostenlosen, ja, den gibt's jetzt wieder zu Weihnachten, eventuell wieder einer. Dann solltet ihr mal ein bisschen die Gruppen aufrechterhalten. Lolitga oder wie die auch immer heißt, aber ich weigere mich immer bis jetzt. Ja, es gibt es natürlich auch zum Austesten im Willkommenspaket. Ne, das findet ihr dann zum Beispiel, das zeige ich euch mal kurz. Das ist dann hier unten in der Bibliothek und das heißt Avatar Willkommenspack. Ne? Und da ist er auch drinne. Ne? Da ist der Lütger drinne zum Austesten. Ihr könnt aber ihn nicht komplett nackig machen, soweit ich weiß. Ne? Also er hat immer natürlich auf eine Art und Weise was an, aber man könnte zum Beispiel ihn austesten. Da gibt es aber noch nicht die Huts oder wie man auch mal so sagen würde, die Hatz oder was auch immer, wie man das immer so schön ausspricht. Auf jeden Fall gibt es da nicht so wirklich Informationen vom Willkommenspack, wie man mit ihm umgeht. Habe ich nicht rausgefunden. Tut mir leid.
Ja, auf jeden Fall, der kostet 4.000 und paar gequetschte. Das sind umgerechnet in RL-Geld, ich müsste lügen, ähm, was weiß ich, 4 oder 5 Euro auf eine Art und Weise. Hört sich ein bisschen wenig an, ja, aber die muss man auf eine Art und Weise auch erst haben. So, und wenn man 4.000 und dann noch mal, was weiß ich, wie viel der Kopf momentan kostet, ihr seht, beschäftige mich nicht großartig damit, weil es mir auf eine Art und Weise einfach zu anstrengend ist. Ich kenne mich mit Maitreya zum größten Teil aus, mit dem Katwa-Kopf kenne ich mich aus. Maitreya kostet ungefähr 2,7 oder 2,3, was es momentan kostet. Da gibt es auch ab und zu mal ein Update. Vom Katwa-Kopf gibt es Updates, die kosten jetzt nicht mehr. Die sind auch runtergesetzt worden von 5.000 auf 3.000, so nach meinem Dreh, oder 2.000 sogar. Also da kommt man schon, und die meisten Läden haben zum Glück noch Maitreya-Sachen. Ne? Oder Lara X ist dasselbe, ist nur ein Update von Maitreya. Der heißt dann Lara X. Ja, und sonst, man kann hier tanzen, man kann hier Clubs machen, man kann hier Tanzclub, Shows mitmachen und so weiter und so fort, die wunderschön sind, wenn man sich dafür interessiert. Man kann Chor machen, man kann so Verschiedenes machen. Ja, man kann auch einfach zu Hause, oder wenn man ein kleines Apartment oder sonst was hat, einfach dumm rumsitzen und nebenbei andere Spiele machen, was natürlich die meisten zum größten Teil eventuell machen. So, und die Alteingesessenen, die leider aus RL-Gründen nicht mehr nach SL kommen oder SL kommen wollen, was ich auf eine Art und Weise verstehe, in manchen Situationen, ja, die haben einfach auf die Jugend heutzutage keinen Bock großartig. Warum? Weil es immer nur alles schnell gehen muss. Es muss schnell, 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 schnell. Wie bei den ganzen außerhalb von Second Life, die Games, die man kennt, ne? Sie loggen ein, sie machen die Questen durch und gucken, dass sie die Questen alle durch haben. So, die Questen habe ich durch, wird das Spiel ausgemacht und gut ist. Es wird sich nicht mal großartig mit den ganzen Items oder was man kriegt zum größten Teil beschäftigt. So, zum Thema dazu. Ja, und ja, mehr hätte ich jetzt auch momentan nicht zu berichten in der Hinsicht, was mir so gerade einfällt. Ja. Man kann hier zum Beispiel hier auch seinen Partner kennenlernen, durch Second Life. Man kann auch seine alte Freundschaften wieder finden, die man eventuell irgendwie aus verschiedenen Gründen verloren hat. Zum Beispiel gibt es auch eine Situation, da haben sich sie außerhalb gesprochen, und auf einmal haben sie sich in Second Life wieder gesehen, weil der andere gesagt haben, mit dem und dem Namen bin ich hier drin. So, und dann haben sie sich über Boys oder sonst was unterhalten. Ne? Also, man kann hier so viel machen, und man trifft in der Hinsicht hier die ganze Welt. Ja, nur das Einzigste ist, es stirbt halt aus. Ja? Auf eine Art und Weise kann ich auch verstehen, warum auf eine Art und Weise. Das hat aber jetzt mit Second Life nichts Großartiges zu tun. Das hat mit Windows zu tun, weil Windows 10 ausstirbt. Es gibt nur noch ein paar Updates, und dann muss sich jeder, der muss, ist gezwungen worden oder wird gezwungen auf weitere Zukunft, äh, wer Second Life machen möchte, Windows 11 sich zu holen. Weil der neue Viva von Firestorm, was ich nutze keine anderen Programme. Es gibt ja noch verschiedene andere Programme, wo man Second Life drüber machen kann. Ich nutze den Firestorm. Und ja, da gibt es auch wieder das Neueste, was ich momentan hier ja drauf habe, ne, ist der 7.1. Da würden die alten Grafikkarten sagen, nee, goodbye. Und
die sagen dann, nee, ich will nicht, ne, und rödeln sich dann einen ab, der PC, ne, weil es einfach nicht hinterherkommt, ne. Und wie gesagt, das Event geht ja hier noch bis zum 2.11. übrigens. Wenn ihr mal Lust und Laune habt, kommt vorbei, wie ich das letzte Video gemacht habe, über das Event. Hier könnt ihr kostenlose Geschenke mitnehmen. Es sind natürlich eventuell viele dabei, die bei den Geschenken, was man eigentlich in den Mülleimer schießen könnte. Aber in manchen Situationen sind auch einfach nur schöne Items dabei, was weiß ich, Fingernägel, vielleicht auch Haare und so weiter und so fort. Ne? Einfach mal so durchgucken, einfach mal hierher kommen und so weiter und so fort. Und wie gesagt, wenn ihr meine Videos, die ich gemacht habe, von Anfang an bis jetzt, ich glaube, mein ältestes Video ist, glaube ich, 4 Jahre alt. Wenn ihr die alle mal nicht durchguckt, wenn ihr sie braucht, oder wenn ich bei den G&S Dingern immer sage, bei verschiedenen Leuten IMs geben muss, ich mache doch YouTube-Videos darüber. Ne? Oder wenn ich im Hintergrund anfange, dann in der Gruppe zu schreiben, ja, es gibt jemand, der hat auf YouTube Videos gemacht über G&S Husschleim, ja, dann kann ich euch auch nicht weiterhelfen, ne? Wenn ihr die Videos nicht anguckt und macht und tut. Ähm, Ich mache sie ja nicht für mich, ich mache sie ja für euch. Ja, ja, das wäre eigentlich zum Thema überhaupt so ein bisschen eigentlich dazu. Ja, so. Jetzt habe ich eine kleine Verabredung, Schleim. Und da werde ich jetzt gleich mal hinhüpfen. Ähm, und mal gucken, ob er zu Hause ist. Und Schleim. Und mehr möchte ich jetzt da nicht so sagen, weil vielleicht einige wissen könnten, wer es eventuell ist. Ich mache jetzt hier mal keine Werbung. Ähm, und ja, also von daher, und nebenbei muss ich auch schließlich noch mal was essen, weil es ist Mittag. Ja, also, ich wünsche euch schöne Tage. Wie gesagt, ich werde vielleicht noch mal natürlich weitere Videos machen, wenn ich dann was Interessantes finde. Oder ihr gebt mir Tipps. Ich sage nicht umsonst, schreibt mich eventuell an in Second Life Zitrone 79. Ja, dann geht er hier oben, wie ich es immer sage, in der Suche bei Leute und dann gibt er hier, ne, Zitrone 79 ein, auf Enter und da bin ich. Ja, wenn man mich nicht anschreibt, dann oder eine Notizkarte hinterlegt, das und das könnte ich mal anschmeißen, das Thema und so weiter und so fort. Nur es tut mir halt unheimlich leid für diejenigen, die was über BDSM oder sonst was immer gerne schauen würden. Ähm, Ganz ehrlich, das hat in meinen Augen auf YouTube leider nichts zu tun. Ja, es heißt immer, Second Life wäre ein Puff, ja. Zum größten Teil muss ich in verschiedenen Situationen leider sagen. Ist es so? Weil wenn man einloggt zum größten Teil oder man kommt irgendwo hin oder man will sich was angucken als Frau, dann heißt es, willst du ficken? Ne? Also, ne, man kennt's, aber das ist das alte Klischee. Dann geht man auf dem Avatar, tut ihn blockieren und denkt, leck mich. Ne? Also von daher, ne? Also, wünsche euch eine gute Zeit und lasst euch Zeit beim Eingewöhnen von Second Life. Und es gibt auch schon viele YouTuber-Kommentare, wo gesagt wird, ich kann mich nicht bewegen. Leute, ich habe ein YouTube-Video gemacht vor 4, 5 Jahren, wie man sich in Second Life bewegen kann. Es hat sich nichts großartig umgeändert. Ja? Nichts in der Hinsicht. Die Bewegung ist dieselbe wie vor ein paar Jahren. Nur die Grafik und die Texturen und alles haben sich geändert. Und ja, ein Danke geht nochmal von meiner Seite raus an den ganzen Entwicklern, sei es auf Deutsch, auf Englisch oder sonst was. Wenn wir die alle nicht hätten, könnte ich noch nicht mal hier auf der Bank sitzen. Ja, ich weiß, die ist eventuell mit einem Blender oder mit sonst was auch immer designt worden, was auch immer. Oder die Kleidung oder so. Wir würden nackt hier rumlaufen, wenn es die nicht geben würde. Ja, oder Tattoos und hast du nicht gesehen. Ja, und ja, es gab mal eine Zeit lang.
wo halt viele, und deshalb finde ich es auch ein bisschen schade in der Hinsicht, ich weiß nicht, ob man das noch machen kann, viele, die hier in Second Life einen Job hatten oder haben, können sich das Geld vielleicht auch wieder auf dem RL-Konto und davon eventuell die Miete bezahlen. Aber das ist auch rum, weil es fehlen einfach Leute. Oh, Entschuldigung, ungefähr vor 10 Jahren, wo ich eingeloggt habe, das erste Mal habe ich einen getroffen, der hatte Autos hergestellt, also designt, wie auch immer, Fahrzeuge. Der hatte so gut verkauft, der hatte in RL seine Miete damit bezahlen können. Äh, ist heutzutage rum. Ist heutzutage rum. Das kann man vergessen, in meinen Augen. Ich weiß es nicht, man darf und man sollte mich auch korrigieren, aber auf jeden Fall weiß ich es jetzt auswendig auch nicht. So, ne, wie gesagt, es habe ich jetzt ungefähr bald 20 Minuten gequasselt. Ich krieg bald hier muss ich Quasselwasser bald trinken. Also von daher, ich wünsche euch viel Spaß, wenn ihr morgen oder heute einloggen solltet in Second Life. Macht langsam, macht vorsichtig, es wird erklärt. Auf jeder Einlog-Sim wird es erklärt. Ja auf Englisch, ja auf Deutsch. Wenn nicht, ähm, geht ihr nochmal auf die Baunatal-Sim, da möchte ich auch nochmal ein bisschen Werbung draus machen, weil die haben alles gemacht auf Deutsch, wie man sich bewegt und so weiter und so fort. Zur Not nimmt er, wie es ich machen muss, Google in die Hand, einen Übersetzer, und schreibt das halt da rein und schreibt es halt ab, was da drauf steht, versucht es abzuschreiben, und Google wird es euch eventuell übersetzen. Ne? Auf jeden Fall wünsche ich euch noch einen schönen Tag und lasst euch Zeit und Geduld. Ne? Und nicht dieses Durchraschen und Durchrennen. Das funktioniert in Second Life nicht. Ach, ab und zu, für die Leute habe ich vergessen zu sagen, die Katzen mögen oder die gerne Pferde mögen. Es gibt hier auch, man kann auch hier Pferde züchten und auch Katzen züchten. Man kann hier auch Küken züchten und was weiß der Teufel, was man hier noch alle an Getiers alle züchten kann. Natürlich auch von G&S alles. Ne? Also von daher, habt euch wohl. Ähm, wenn ihr noch Fragen habt oder was, gerne Notizkarte oder IM an mich oder an den Kommentare. Wenn ihr nicht in Second Life seid, einfach unten drunter schreiben und gut ist. Ne? Also, bis die Tage, eure Sandy.